Hilfe, mein Fahrrad knackst. Ja, darum soll es heute gehen. Ich werde oft von Leuten angesprochen, was sie denn machen können, wenn ihr Fahrrad ja knackt oder knarzt oder quietscht. Und ja, da gibt es natürlich verschiedene Bereiche am Fahrrad, wo es sehr oft vorkommt, dass eben so ein Knacken verursacht wird. Aber oft kommt das Knacken halt auch irgendwo her, wo man gar nicht mit rechnet. Und ich möchte euch heute einfach ein paar Tricks zeigen, ja, wie ihr schnell rausfindet oder es lokalisieren könnt, wo das Knacksen herkommt und vor allem halt auch, wie ihr dann das Knacksen beheben könnt. Was auch noch vielleicht wichtig ist zu sagen, wenn ihr einen Carbonrahmen habt, dann ist es noch schwieriger, das zu lokalisieren. Da muss man dann wirklich im schlimmsten Fall einfach Schritt für Schritt vorgehen und ausprobieren, bis das Knacksen weg ist. Also bevor ihr jetzt anfangt zu suchen, wo das Knacksen herkommen könnte, also wenn ihr Glück habt, dann hört ihr es vielleicht schon. Kommt es von der Mitte, dann kommt es vielleicht vom Dämpfer oder vom Tretlager oder kommt es von vorne, vom Cockpit. Da kann man ja immer schon mal drauf hören. Aber ich will euch jetzt trotzdem zeigen, wie ihr herausfinden könnt, wo das denn jetzt genau herkommen könnte. Also Folgendes: Wenn es zum Beispiel vom Vorbau oder vom Steuersatz kommt, dann einfach Folgendes ausprobieren. Ihr fahrt einfach und dann macht ihr einen Stoppie oder ihr bremst einfach nur mit der Vorderradbremse richtig abrupt ab. Weil dann habt ihr ja eine sehr große Belastung auf der Front und wenn es dann knackt, dann kann man schon mal davon ausgehen, dass es vermutlich von hier vorne kommt. Und dann kann es eigentlich nur noch der Steuersatz oder der Vorbau sein. Und da wäre halt dann meine Empfehlung, wenn ihr euch relativ sicher seid, dass es jetzt von vorne kommt, dann müsst ihr halt einfach einen Steuersatzservice machen. Da haben wir auch ein Video zu, zumindest bei einem Hardtail von dem Fahrrad, also von dem, da sage ich jetzt mal Downhiller oder Freerider, wie man da den Steuersatzservice macht, wird es auch noch ein Video geben. Das werde ich dann auch in der Beschreibung verlinken, wenn es soweit ist. Sonst, wenn es nicht von vorne kommt, sondern woanders vom Bike, also meistens sind dann auch noch, wenn ihr einen Downhiller habt, Freerider oder allgemein Fully, sind halt oft auch noch die ganzen Lager anfällige Stellen, da ja da auch Fett drin sein sollte. Und wenn eben kein Fett drin ist, dann habt ihr eben auch, wenn ihr Pech habt, ein lautes Knarzen oder Quietschen oder halt ein komisches Geräusch. Und da einfach ausprobieren, das Fahrrad hinstellen und mit den Füßen nicht auf die Pedalen gehen, sondern einfach nur draufsetzen und dann einfach mal einfedern. Und wenn ihr dann merkt, es knackt dann auch, dann könnte es halt sein, dass es entweder vom Dämpfer oder ja, je nachdem, was ihr für einen Dämpfer habt, halt, ob es ein Luftdämpfer ist oder nicht, das ist ja egal, könnte es halt von den Dämpferbuchsen kommen oder halt von den Lagern am Rahmen. Wenn da aber das auch nicht ist, dann probiert ihr Folgendes aus. Dann beschränkt ihr euch nur noch auf die Kurbel, das heißt, ihr tut einfach mal die Gänge ein wenig durchschalten und tretet in verschiedenen Gängen einfach mal richtig hart rein. Also mal richtig Kraft auf die Kurbel auswirken, ob es dann schon knackt. Wenn es dann auch nicht knackt, einfach auch mal voll einfedern. Also richtig einfach, dass man richtig Kraft auf die Kurbelwelle und allgemein unten auf dem Antrieb gibt. Und wenn dann da das Knacksen herkommt, dann müsste man sich halt bei der Kurbel einfach mal das Innenlager anschauen. Meistens ist es Innenlager, was knackt, und das einfach mal neu einfetten. Haben wir auch ein Video zu, oder wird auf jeden Fall noch eins kommen. Von daher, falls ihr wisst, okay, euer Innenlager muss neu eingefettet werden, verlinke ich auch unten in der Beschreibung. Ansonsten gibt es eigentlich eher weniger Stellen, wo sonst noch Knacken herkommen kann, weil meistens sind es eben Lager, und wir haben ja hier vorne, das ist ja ein Lager, das ist ein Lager, die Rahmen, also die Gelenke bestehen auch alle aus Lagern. Also wenn es knackt, dann sind es meistens die Lager. Eher weniger erlebt habe ich jetzt, dass das Hinterrad irgendwie knackt. Also die Lager, das ist eher unwahrscheinlich, hatte ich jetzt selber noch nicht. Kann natürlich auch sein. Das ist natürlich dann schwierig zu testen. Da werdet ihr dann irgendwann merken, okay, ich habe jetzt meinen Steuersatz zum Beispiel neu eingefettet. Meine ganzen Lager vom Rahmen sind auch okay. Meine Kurbel, meine Innenlager von der Kurbel sind auch okay. Dann würde ich halt als nächstes mir mal die Laufräder genauer anschauen. Aber ansonsten ist es eigentlich soweit alles, und dann sollte das Knacken normal auch weg sein. Also die 3 Dinge, die das meistens hervorrufen, ist entweder hier vorne der Steuersatz, das Innenlager von der Kurbel oder eben hier irgendwas von den Gelenken vom Einfedern. Was ich aber auch noch ganz oft hatte, und deswegen das auch zum Schluss, weil das sollte man sich auf jeden Fall merken, ist der Sattel. Und zwar kann die Sattelstütze im Rahmen auch oft knacken. Also das als allererstes wirklich machen. Einfach mal den Sattel komplett ausbauen, sauber machen, auch innen sauber machen, wieder einbauen und festmachen. Also in ganz vielen Fällen knackt wirklich der Sattel. Also das auch wirklich berücksichtigen. Ja, soweit zum Thema Knacken am Fahrrad. Ich hoffe, ich konnte euch weiterhelfen. Wenn ihr jetzt zum Beispiel immer noch ein Knacken habt oder irgendein Problem mit eurem Fahrrad, schreibt es einfach in die Kommentare. Ich helfe euch gerne. Und ja, soweit zu diesem Video. Ich freue mich auf nächsten Freitag, dann kommt ein neues Video. Servus!
Lifetime in repeat.